die Reise der Magi. Wir brachten da einen Schnupfen mit, grad die schlimmste Zeit des Jahrs für eine Reise, und solche eine lange Reise. Die Wege hohl und das Wetter harsch, der reine, tote Winter. Und die Kamele wund, fußkrank und störrisch legten sie hin sich in schmelzendem Schnee. Es gab Zeiten, da dauerten uns Sommer, Paläste in Hügeln, Terrassen und seidene Mädchen, die reichten Scherbat. Dann die Kameltreiber, die fluchten und murrten, die liefen fort, wollten Brand und sie wollten Frauen, und die verlöschenden Feuer und Mangel an Obdach. Städte feindlich, Dörfer unfreundlich, und alle Siedlungen schmutzig berechneten zu hohen Preis. Wir verbrachten eine schwere Zeit. Endlich zogen wir vor, des Nachtens zu reisen und stückweis zu schlafen, und Stimmen sangen in unser Ohr, jene sagten, all dies ist Torheit. Dann bei Dus stiegen wir ab in ein wärmliches Tal, unter den Grenzen des Schnees es roch pflanzlich. Da floss rasch ein Bach und Mühlen stampften in Dunkel, und Bäume standen drei im tiefen Himmel, und ein weißes Pferd galoppierte fort über Wiesen, dann erreichten wir eine Schenke, da war Weinlaub über dem Türsturz, und sechs Hände würfelten an der offenen Tür um Silberlinge, ihre Füße traktierten die leeren Schläuche Weins. Auch dort gab man uns keine weitere Auskunft, so gingen wir denn, und landeten an im Abend und nicht einen Moment zu früh. Diesen Ort finden, das war, man darf sagen, befriedend. Alles das war vor langer Zeit, ich erinnere, und ich täte es wieder, doch schreibe, dies schreibe nieder, dies. Führte man uns denn den weiten Weg zu Geburt oder Tod? Da war Geburt, sicher. Wir hatten alle Fakten und keinerlei Zweifel. Ich sah Geburt, ich sah Tod, doch dachte sie immer verschieden. Diese Geburt war für uns eine schwere und bittere. Sie war ein Quälen uns, gerade wie Tod, unser Tod. Wir kehrten ins Heim, jene Reiche, doch nicht weiter lind lebten wir in überlieferter Ordnung. Unter Fremden, die krallen in alte, in eigene Götter, wär ich glücklich über andern Tod.